Da muss ein neues Ventil rein. Wat? Das gibt's doch nicht. Lass mich mal rein da. Nee, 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 nee. Gib mir mal den Tank her. Den trägt doch noch, Ecker. Komm, hol mal mit B. Hör dich, ich würde das lassen. Werner, da liegt ein zölliger Rohr. Das nehmen wir als Verlängerung. Ja, Meister. Los, los, Werner. Wenn das mal gut geht. Ruh dich. Sammel nicht, das geht. Das reißt ab. Das will ich doch mal sehen. Mach auf, das ist ein Lund jetzt. E, E, E. Ecker, Wende. Helf mir doch. Ecker, was ist los? Magritte, ruf meine Frau, Magritte an. Ja? Ecker, Ecker, was machst du da? Ja? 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 Ecker, ich glaube, wir haben das Ventil abgerissen. Wieso wir? Ich glaube, das wollen Sie, Meister. Männer, so tut doch was, wenn das Frau Hansen sieht. Wie unangenehm. Das ist mir aber krank. Der schöne Teppi. Das Handler klemmt. Hey, hey, die Zange. Wo bleibt die Zange, verdammt? Wir können die nicht fänden. Das Wasser ist so dreckig. Werde! Schau runter in den Keller und lass am Kessel das Wasser ab. Wer ist? Und hol ein paar Lappen. Ja. Okay? Und was stoppen? Und vergessen meine Gummis, die will ich. Vereidung. Jetzt haben wir den Salat. Alles nass jetzt. Eckart! Alter, verfehle dich. Ich habe so hier. Eeeh! Herr Römerich! Was ist das? Ich habe so hier meine Gummis.